Servus, Grüezi un Hallo, willkommen zurück zu Mario Kart 8 Deluxe mit dem guten Mando Deluxe. Ah, hallo, it's me, Mando Deluxe. Mando Deluxe. Was fahren wir denn heute? So en Käse. Ich nemm sowas. Allik. Allik, ich hab so en Käse. Ja, ich kann schon wieder nimmer spielen, weil ich's nimmer kann. Ich hab schon wieder verlernt. Ah, so en Käse. Sowas verlernt man nicht. Das ist wie Fahrrad fahren und tanzen. Was? Die Stille. Are you serious? Ja. Man kann alles verlernen. Uno, due, cuatro. Ja, fast. Cinque! Schön Start versaut. Oh Gott. Nicht? Uah! Ja, du hast verkackt. Egal. Boah, die Grüne, die hat aber ganz schön gedonnert, du. War das die meine? Ja. Cool. Ich find ja. Oh Gott. Oh no, ich bin eingefallen. Das macht nix. Oh no, mir hat der bissige Hund erwischt. Oh no, ich bin in den Sand eingefallen. Oh no, ich bin Achter. Das macht nix. Oh Gott. Ich bin zu dumm zum Fahren. Das macht nix. Ich hab kein Item gekriegt. Oh Gott. Das macht nix. Wie, bitte, bitte, bitte. Oh Gott. Oh Gott. Ich bin Neunter. Ich darf so anders werden, weil da ist so. Ich bin Förster. Du? Ich bin Fünfter. Oh lol, ich kann mit dem Turbo. Ich bin Neunter. Wieder mal. Ja, lol, da kriegst du mal gute Items, da kommt der Blitz. Und du, die Raketen an mir vorbei. Sie sind geernst. Ich bin Zehnter. Oh, ich bin Erster. Ich bin eingefallen. Hast voll verschlafen, dass es schon vorbei ist. Ich bin Achter. Ja, ist ja gut. Nein, das ist nicht gut, Manuel. Ja, aber Mando, das macht nichts. Übungen machen sie den Meister. Oh Gott, ich brauch ein anderes Auto. Ja, kannst doch. Ei, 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 ei. Na, nach der Folge brauch ich das Auto. Ui, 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 ui. Da knuspert's aber anders. Flughafen. Ich brauch ein bissel mehr Handling. Oh, willkommen zu einer neuen Folge. Mando wählt heute die Strecke aus. Willkommen im Airport. Der Sonnenflughafen. Oh, Waluigi ist aber schlecht. Ein Punkt ist kein Punkt. Ein Punkt ist kein Punkt. Punkt, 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 Punkt. Oh, na, Start verkackt. Start verkackt. Oh, die Musik ist so chillig. Oh, ja, nicht. Oh, ja, nicht. Aber das macht nix. Kurven noch gekriegt. Ja, die jetzt schon. So. Wow, war das knapp. Bömschen. Hallo, Monkey. Hallo. Oh. Oh Gott. Ja, das macht nix. Ich krieg keine einzige Kurven, das ist der Wahnsinn. Kommt mir vor, als wär ich dumm, aber. Na, na, das, aber mir scheitert's net. Das macht nix. Kei Item net gekriegt, das is schlecht. Beschissen bis mittelprächtig. Na! Jo. Ui, do is e Pilz. Oh, ich hab en verpasst. Ja. Ich bin Zwoiter. Das find ich toll. Ich net. Ich schon. Ich krieg kei einzige Kurven, das is so peinlich. Wenn mich eber seht. Dann? Denken se sich, der is ja net ganz knusper. Und ich sag dann: Ha! Bin ich ja net. Oh Gott. Ich hab's verkackt. Oh, ich hab so viel Vorsprung. No problem. Ah, ich bin so knapp hinter dir. Oh, zweiter, Mann. Zweiter. Mann, zweiter. Das is aber gut. Wird schon. Du, du, du. Blablabla. Na, lieber net. Gut. Na, lieber net. Ja, wie? Ja, das. Oh Gott, Metro. Er nimmt schon wieder das Gleiche. Oh, jetzt kommt's aber dran. Jetzt weiß ich dann net, was ich für Strecke wählen soll. Dim, dim. Partystraße. Ja, ich war mal so für Regenbogenboulevard oder so was. Ja, freilich, willst mich wohl verarschen, oder do? Ja. Oh, Lakitu. Du bist aa so e Leckerl. Lakitu, hab ich gesagt! Oh Gott. Du Item gekriegt. Ja, e Münze. Au. Boah, den hätt ich fast mitgenommen. Ich hab en mitgenommen. Hast gesehen. Oh nein, ich bin eingefallen. Oh nein, ich bin schon wieder eingefallen. Ich bin aa mal eingefallen. Ich kann mich net halten auf der Streck, das is der Wahnsinn. Oh, ich bin gegen ein Ding gefahren. Die siebte. Oh Gott, war das schlecht. War das schlecht, Manuel. Da, fahr mal, fahr mal, gib Vollgas. Du Säckel. Sind einfach mehr Raketen von der Seite. Das passt schon. Oh Gott. Da kommt der Blaue. Meinst du erst, das aa so jetzt? Du weißt net? Tut mir grad nix, ich bin eingefallen. Ja, freilich erwischt's mich. Uff. Auf die 11. Sagt dir einer das was? Is schon gut. Aua. Jetzt hab ich schon wieder einen Bumerang da. Wer hat denn die Streck ausgewählt? Ich bin 12. Ei, ei, ei. So, der Kompret. Ich hab kein Item gekriegt. Let's go. Let's go. Let's go. Komm, du lebst. Bin eingefallen. Ich hätt gern Raketen. Hallo, Mann, du. Nein, oh, ich bin schon wieder eingefallen. Ich bin schon wieder 12. Das Leben ist, ich bin aa schon wieder eingefallen. Komm, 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 komm. Oh, Sechster. Das Leben ist so traurig. Oh, leck. Was is denn da jetzt los? Los, los, gib ihm. Gib ihm. Ja, da geht noch was. 11. Er is 11. Oh, du kannst dir nix vorstellen. Nein, kann ich wirklich net. Du kannst dir nix vorstellen, wie's da zugeht. So, jetzt mag ich's wissen. Jetzt is alles wurscht. Was kommt jetzt? Mario oder so? Jetzt mag ich's wissen. So ein Dings. Haben wir mit dem Cheep-Cheep-Strand schon gefahren? Schau, gell? Ja. Das is ja wurscht. Ah, scheiße. Was is denn do scheiße? Ja, ich hab mir den Regenbogenboulevard kommt dran. Ach so. Ja, hättst du sagen müssen. Ja, hättst du sagen müssen. Na, schauen wir mal, ob wir noch ein wenig was reißen können. Ja. So, auf der Kartstreck. I hope so. So als 11. startet sich ein wenig scheiße. Naja, die Items für den Anfang sind gut. In der Regel. Ja, mal gekriegt. Ja, das ist natürlich Voraussetzung. Oh Gott. Oh, scheiße. Jetzt bin ich am. Ja. Ja, ich hab schon wieder keine Items nicht gekriegt. Ja, nicht. Ich fahr seit zwei Runden ohne Item dahin. Seit zwei Kurven ohne Item dahin. Oh Gott, da ist ja der Sprungli. Aua. Und irgendwie bin ich Erster, aber ich weiß nicht wie. Aua! Ich sag nix. Mir hat irgendwas erwischt. Ja, kein Item. Ja, schon ausgerückt. Ich kenn mich null mehr aus. Das ist ja nur angesprungen. Lol, als ob. Na, nicht die Blau! Oh Gott, bin's aus. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hallo Mandu. Hallo. Bin Vierter. Ja, kein Item nicht gekriegt, der Mandu war schneller wie ich. Oh no, ich komm nicht um Kurven nochmal. Pilz, oh no, ja! Ich komm Raketen! Oh, mein Herz, ich bin Dritter. Das gelangt mir. Gesamtwertung schaut's aber trotzdem ein wenig scheiße aus mit sechs. Hey, es wird bei dir. Langsam wird's. Ah, das kriegen wir schon. Das kriegen wir schon. Musst dich wieder einfuchsen und irgendwann bist besser wie ich. Ah, das kriegen wir schon, das kriegen wir schon. Gut, und ich hab den Goldpokal und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Das Leckerl klatschen ein wenig. Bis dahin, wieder schön. Ciao. Guten Abend.